Eine vollständig renovierte Zweizimmer-Etagenwohnung ist hier zu vermieten. Sie befindet sich in Hattersheim. Die Immobilie wurde 1993 erbaut und wird über eine Zentralheizung beheizt. Die Wohnung verfügt über einen Balkon, eine Einbauküche und einen Keller. Bei einer Wohnfläche von ca. 64 Quadratmetern beläuft sich die Kaltmiete dieser Etagenwohnung auf 645 €. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.